Even you have to stand. Ihr sollt sogar You have aufstehen. to watch. Ihr sollt es im Stehen beobachten. Whether you are getting pulsation in the whole body, your whole body is God. Ihr müsst fühlen, dass überall im Körper die Pulsation ist, denn euer ganzer Leib ist Gott. So feel it is moving here. Fühlt, wie es sich oben bewegt, in der Stirn, It is moving here. überall im Gesicht. This is 16 petal lotus. Dort ist der 16-blättrige It is Lotus. moving here. Im Hals bewegt es sich in der Brust. It is moving here. It is 10 petal Der lotus. 10-blättrige Lotus It liegt is da. moving here on the sex center. Im Sexualzentrum der 6-blättrige Lotus. It is moving on the back side. Auf der The body Rückseite. dress. 4 body dress. Dort sind 4 Wirbel Money center. im Steißbein, das There are 4 Weltzentrum. petal lotus. Das ist der 4-blättrige Lotus, vorne und hinten. And you have to remain there. Oh, Ihr sollt oben bleiben im Scheitel. night and day, night and day, you are for me night and day. So that you have to feel it, not Das to sing. müsst ihr fühlen, ihr müsst nicht singen. In every breath you see, night and day he is for you. Fühlt jeden Augenblick, Tag und Nacht, dass er atmet. Follow me? And this is the place. Dort ist der Platz. This is nothing, Dort ist nichts. no anger, no pride, no Kein cruelty, Ärger, Stolz, Grausamkeit no sind dort. money, no sex, Kein no Geld, kein Sex, nichts. nothing, nothing, nothing. Nichts ist dort. Here. And here everything. Und hier unten ist alles. So if you have the desire, Wenn ihr das Verlangen habt, hello sir, bitte aufpassen. Ja. if you remain there, then you are not there. You are not there. Wenn ihr dort oben seid, könnt ihr nicht unten sein. You are not there. You are free. Ihr seid frei. They are not enjoying sexually even for a Sie single day. genießen keinen Sex. They have no art, whether they are human being Sind sie Menschen or not. oder nicht? Who are they? Wer sind sie? What happened? Was passiert? You remain in money, remain in God. Wenn ihr Geld euch befasst, bleibt in The Gott. remaining sex, remain in Wenn ihr God. Sex habt, bleibt gleichzeitig in Gott. Even on that time you feel, Selbst dann sollt ihr without fühlen. breath, you cannot enjoy. This is clear. Das ist Kriege. The remaining food, appetite is coming from this Appetit place, bekommt von oben, also remain there. bleibt immer oben. This is clear. Home and shop. Arm und Schau Home and shop. zusammen. Two are one. 2 sind 1. For this, you see Lahi Baba, Schaut Lahiri Baba an. you see Shamil Masha. I don't like to say clearly. They told their life to me, Sie haben ihr Leben mir erzählt. how they are living. Wie haben sie das geschafft, dass sie da oben bleiben? If you try, Versucht es nur. it is at your hand. Es liegt in eurer Hand. So everything is from that place? Alles passiert von dort oben her. Here, here. Hier, vom Scheitel her. So you all go there. Geht alle dorthin mit der Aufmerksamkeit. I am seeing the light of every person. This is my vacant look. Ich sehe über jedem But Licht, I am es ist ein leerer 99% here. Zu 99% bin ich dort. One breath is going, Ein Atemzug steigt auf I am seeing light. und ich sehe Licht. I am seeing light in the head of every person. Im Kopf von jedem sehe ich Licht. That you have to practice. Und das sollt ihr üben. If I only keep like that, then I will never see light. Wenn You ich will never see light. dort nicht wäre, könnte ich kein Licht sehen, niemand könnte Licht sehen. Ihr müsst dort oben im Scheitel bleiben, in der Fontanelle. So this is Shambhu. Das ist Shambhavi. You should practice. Das sollt ihr üben. You require desire. Ihr braucht den Wunsch. Then I am seeing light everywhere. Und dann sehe ich überall Licht. In the head of every person. Im Milk Kopf white von light. jedem hier im Raum. Then I am looking a little up. Der Blick ist leicht And the light angehoben is coming up. und das Licht steigt auf, höher. All the head, above the head light. It is Über allen coming Köpfen above the Licht. wall. An der Wand ist das Licht sichtbar. I'm not telling lies. Ich lüge nicht. If you only practice it 1 day, 2 days, 3 days, Wenn ihr das einige Tage übt,
In every breath you will watch here, then you will Bei see. jedem Atemzug dort oben seid. Whole day if you remain there, Wenn ihr den ganzen Tag dort then bleibt, you are free from everything. dann seid ihr von allem frei. Shambhavi. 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 Shambhu. Shambhavi means hello, Das bedeutet, doctor. Shambhavi, what is Shambhavi? was ist Shambhavi? Shambhu. Ich bin wer? You have the real power, living power of God. Du bist die wahre, lebendige Kraft Gottes. Shambhu. Shambhu bedeutet das. Is it not? This is Shambhu. You are there. Dort müsst ihr sein. Parashakti. Atmamithuna. Samjogananda Ishara. Your Almighty Father is here. Hier oben ist euer allmächtiger Your breath Vater. is nature, female. Und der Atem ist weiblich. Nature is feminine gender. The body is feminine gender. Der Körper ist weiblicher The Natur. breath is going and touching. Der Atem So berührt you are alive. Gott. Parashakta Atmamithuna. Atmung ist wie Geschlechtsverkehr. Samjogananda Ishara. This is oneness of Almighty Lord. Samjog. Jog means oneness. Einheit With the nature mit der Natur and conductor of the nature. und mit dem Lenker der Natur. That is Almighty Father. Das ist der allmächtige Vater. Joaste Mithunanka. That is called Mithun. In every breath you are giving love. O Lord, Lebt I am bei still jedem alive. Atemzug. Herr, ich lebe, noch immer lebe O ich. Lord, I am only 19. Oh Herr, ich bin nur O 19. Lord, my health is all right. Meine Gesundheit ist gut, O oh Herr. Lord, my brain power is all right. Mein Gehirn ist in Ordnung, oh Herr. I give love to you. Ich liebe dich. This is my love Dies ist meine Liebe. for Almighty. This is called reality, truth. So if you have the desire, you will practice it. Wenn ihr das Verlangen habt, dann werdet ihr das auch üben. Here. Air and the fire. The air Luft. and the fire. Und Feuer kommen zusammen. Air, this fire can burn whole persons. Dieses Feuer kann uns alle verbrennen. Diese Flamme hier draußen, diese Kerzenflamme. You know? Your whole body is fire. Euer ganzer Leib ist Feuer. 7 Feuer sind in ihm. Money fire, Das Geldfeuer, sex fire, das sexuelle, food fire, das Nahrungsfeuer, das Feuer des Herzens, neck fire, das Feuer im Hals, skin fire. in der Hypophyse und oben in der Fontanelle. This is Gayatri. Das nennt sich Gayatri. This is your Kriya. Das ist euer Kriya. Follow me? Versteht ihr? Only if you bow once, Wenn ihr nur einmal euch 2 neigt, minutes time, in 2 Minuten, sincerely, and also technique, und dann die Technik sauber it ausführen. is new. Every moment you are doing new. Jeden Moment tut etwas Neues. So you are getting the power of God. Und so bekommt ihr die 2 Kraft minutes Gottes time, 3 minutes time. 2 bis 3 Minuten lang. Before you are going to the toilet, Bevor you ihr are zur getting Toilette extreme geht. motion of the urine. Und den Drang, den Urindrang verspürt, Otherwise you cannot go. könntet ihr nicht gehen, wenn ihr diesen Drang Similarly, nicht when habt. you sit for Wenn meditation, ihr euch niedersetzt zur Meditation, dann ist das in gleicher Weise then so. what you will do? Was werdet ihr dann You tun? will feel, I am here. I Dort am oben here. bin ich, das I am fühlt. Babaji. Ich bin Babaji, fühlt das. I am Lahari Baba. Ich bin Lahiri Baba. I am Sri Shishad. I am Paramahansa Yogananda. I am Shamil. You be Seid Guru, otherwise you cannot get. sonst könnt ihr es nicht bekommen. You think that you are practicing, you cannot get. If you see that Horianda is here, Wenn ihr Hariharananda dort oben seht, all gurus are remaining in Horianda. alle Gurus sind in Hariharananda vereinigt. They have not come in all over the world. Sie sind nicht überall in die Welt hinausgezogen. They sent Horiharananda all over the world. Sie haben ihn gesandt, überall in die Welt hinein. Follow me? Versteht ihr? Even Chaitanya Mahaprabhu, even Ramakrishna. Dasselbe mit Ramakrishna. A little insignificant person like you. Eine kleine, You unbedeutende are Person thinking you wie have no ihr. power. Ihr denkt immer, ihr habt You have keine Kraft. extreme power. Ihr habt größte Kraft. Only desire. If Nur das desire. Verlangen, wenn das Verlangen groß ist, It is his desire. es ist sein Wunsch. So he has put on colored cloth.
Deshalb trägt er das farbige Many they are Gewand. speaking bad of colored cloth. Viele reden schlecht über diese farbigen Gewänder. You please put on your colored cloth, then you can come to know whether it is bad or not. Bitte zieht das farbige Gewand an und dann wisst ihr, was gut und Put on böse your ist. colored cloth, then you can come to know whether it is bad or good. Follow me? Versteht ihr das? You put on colored cloth, Tut das farbige Gewand anlegen. then everybody will think he is spiritual. Und dann denkt jeder, der ist aber spirituell. Is it not? So ist das He is nicht wahr. spiritual. He is spiritual. Alles hier He oben has left everything. haben alles verlassen und sind spirituell. Lari Baba has so many children. Lahiri Baba hatte viele Kinder. Shanmasha has 6 sons. 3 died. The So six son dies, father is to cry, is it not? And mother, she is to run mad. So this is lie. Orianda's wife will not die. dass die Frau von Hariharananda wird niemals sterben, auch seine He Frau. has many children, Er hat viele Kinder. unlimited children. Ja, alle seid diese Kinder. Love. Liebt, Sacrificing. opfert. I can only say, your vow, finish. Ich kann dir nur sagen, neigt euch, fertig. So, why I am telling, Warum sage ich das? you should practice. Ihr sollt üben. In Bible it is written, In der Bibel steht, there are many persons with sheep's clothing, viele tragen Schafsfelle und sind Wölfe. but they are cherishing so many wolves within them. Es gibt viele Wölfe im Schafspelz. Follow me? They are selfish. Sie sind selbstsüchtig. They have the inner motive. They are not sacrificing. Sie opfern nicht, sie haben eigene So it is Motive. written, if the fruit is not sweet, Wenn die Frucht nicht süß ist, cut the tree, schlagt den Baum put um the tree in the fire. und werft den Baum ins Feuer. So you are the Horiharananda. Ihr seid Hariharananda. You feel whether you are Horiharananda or not. Prüft, fühlt, ob ihr Hariharananda seid oder nicht. Follow me? All the time you are towards. Immer, in jedem When is Augenblick negative? You know. beobachtet. Wenn Negatives kommt, wisst ihr You es. know. Knowing it fully well, you are after negative. So, purify yourself. Reinigt euch. Thank you. Danke. Power. Ich neige mich vor euch allen. Thank you. Thank you. I want to bow Almighty Father Ich neige mich vor dem of all allmächtigen Vater, religions. vor dem Vater aller Religionen. I want to bow saints and sages of all religions. Ich möchte mich vor allen Heiligen und Weisen sämtlicher Religionen I want to verneigen. bow the line of gurus. Vor der Linie der Meister. I want to bow all human beings of the whole universe. Vor allen Menschen in diesem Universum neige ich mich. Shishyastu Vigata Samsaya will teach silently a little. Der Guru bemüht sich still. He will only say,
Mauna Vakkhana. Er führt euch zur Fontanelle And all disciples will practice this. und alle seine Schüler sollen dies üben, Spiritual upliftment. damit ihr euch spirituell höher entwickeln könnt. Until you come to the closest touch of Guru, Wenn ihr nicht in engste Berührung mit einem Meister you kommt, can never get upliftment. könnt ihr niemals erhöht werden, Especially Kriya Yoga. vor allem im Kriya-Yoga. There are many teachings, many things, Es gibt dort viele Dinge, but they're not preparing the body. aber sie bereiten den Körper nicht vor, Because inside this spine, Ida, Pingala, Sushumna canal is there. denn in der Wirbelsäule ist der Shushumna-Kanal. This is closed. Der ist verschlossen. So, you try your utmost, you cannot get God realization. Versucht darum, euer Äußerstes ihm zu öffnen, sonst könnt ihr nicht Gottes verwirklicht sein. Forcibly, only by the technique. you Nur can durch die change. Technik, nicht gewaltsam könnt ihr das tun. By the practice, you are getting this type, Durch Übung erlangt ihr diese this change. diese Veränderung. One will get extreme change, hollow pipe inside. Ihr werdet die größtmögliche Verwandlung erfahren. Ida, Pingala will disappear. Die beiden Kanäle Ida und Pingala werden getrennt There will no God. und dann werdet ihr Gott erkennen. That is not only in Kriya Yoga technique, Dies wird nur in der Kriya-Yoga-Technik gelehrt, only by Lahiri Baba nur durch Lahiri Baba. and his all disciples, those who are here, they are teaching the same thing. Und alle Schüler, die hier sind, lehren dasselbe. Until you do it correctly, Erst wenn ihr das richtig ausführt, you cannot watch the real truth. könnt ihr die Wahrheit erkennen, beobachten. What is real truth? Ja. Only give love. Schenkt Liebe. Your living power of God is Ihr hiding seid here. die lebendige Kraft, die dort oben Thank you. wohnt. Ich danke euch. I am giving thanks to you all. You live 100 years. Jivichet Satan Shama, Lebt 100 Jahre lang. sound health. You get sound health, Ihr habt gesunde, ihr sollt gute Gesundheit haben. sound brain, Ein gesundes Gehirn. and beautiful stage of your life, prosperity. That I am telling. This is my love. Meditate, you will get everything. Wenn ihr das Careful, careful. Ja.